Hallo, ich bin Rico. Märchen sind toll. Wenn du keines mehr verpassen willst, dann abonniere den Kanal. Und jetzt viel Spaß beim Zuhören. Der Wacholderbaum Es ist nun schon lange her, wohl 2000 Jahre. Da war einmal ein reicher Mann. Der hatte eine schöne, fromme Frau. Und die hatten sich beide recht lieb. Aber sie hatten keine Kinder. Sie wünschten sich aber gar sehr welche. Und die Frau betete oft darum, Tag und Nacht. Aber sie kriegten keine und kriegten keine. Vor ihrem Hause war ein Hof. Auf dem stand ein Wacholderbaum. Unter diesem stand eines Tages im Winter die Frau und schälte sich einen Apfel. Und als sie sich den Apfel so schälte, schnitt sie sich in den Finger und das Blut floss in den Schnee. Ach, sagte die Frau und seufzte so recht dabei auf, sah das Blut vor sich an und war tief wehmütig. Hätte ich doch ein Kind, so rot als Blut und so weiß wie Schnee. Und als sie das sagte, so wurde ihr wieder fröhlich zumute. Es war ihr, als sollte das wahr werden. Da ging sie wieder ins Haus. Und als ein Monat vorbei war, da war der Schnee vergangen. Und zwei Monate, da war es grün. Und drei Monate, da kamen die Blumen aus der Erde. Und vier Monate, da drängten sich alle Bäume in dem Holze und die grünen Zweige waren alle ineinander gewachsen. Dort sangen die Vöglein, dass das ganze Holz erschallte und die Blüten fielen von den Bäumen. Da war der fünfte Monat vorbei und die Frau stand wieder unter dem Wacholderbaum. Dort sprang ihr das Herz vor Freude und sie fiel auf die Knie und wusste sich gar nicht zu lassen. Und als der sechste Monat vorbei war, da wurden die Früchte dick und stark und sie wurde ganz still. Und im siebten Monat, da griff sie nach den Bären und aß sich recht satt. Da wurde sie traurig und krank. Der achte Monat ging hin und sie rief ihren Mann und weinte und sagte, Wenn ich sterbe, so begrabet mich unter dem Wacholderbaum. Da war sie ganz getrost und freute sich, bis der neunte Monat vorbei war. Da kriegte sie ein Kind. So weiß wie Schnee und so rot wie Blut. Und als sie das sah, da freute sie sich so, dass sie starb. Da begrub ihr Mann sie unter dem Wacholderbaum und er fing an, gar sehr zu weinen. Eine Zeit lang. Und das ließ nach. Und da er noch ein wenig geweint hatte, da wurde er wieder heiterer und noch eine Zeit, da nahm er wieder eine Frau. Mit der zweiten Frau kriegte er eine Tochter. Das Kind aber von der ersten Frau war ein kleiner Junge. Der war so rot wie Blut und so weiß wie Schnee. Wenn die Frau ihre Tochter ansah, so hatte sie sie gar sehr lieb. Aber wenn sie dann den kleinen Jungen ansah, da ging es ihr immer durchs Herz und es deuchtete ihr, als stünde er ihr überall im Wege und sie dachte dann immer, wie sie ihrer Tochter all das Vermögen zuwenden wollte. Das aber hatte ihr der Böse eingegeben. Sie wurde nun dem kleinen Jungen ganz gram, stieß ihn herum von einer Ecke in die andere, pufte ihn hier und knuffte ihn dort, sodass das arme Kind immer in Angst war. Wenn es aus der Schule kam, hatte es nichts, wo es ruhig sitzen konnte. Einmal war die Frau in die Kammer gegangen. Da kam das kleine Töchterchen auch herauf und sagte, Mutter, gib mir einen Apfel. Ja, mein Kind, sagte die Frau und gab ihr einen schönen Apfel aus der Kiste. Die Kiste aber hatte einen großen, schweren Deckel mit einem großen, scharfen, eisernen Schlosser. Mutter, sagte das Töchterchen, soll Brüderchen nicht auch einen haben? Das verdross die Frau, doch ließ sie es nicht merken und sagte, Ja, wenn er aus der Schule kommt. Und als sie ihn durch das Fenster gewahr wurde, so war ihr doch gerade so, als wenn der Böse über sie käme. Schnell nahm sie ihrer Tochter den Apfel weg und sagte, Du sollst nicht eher einen haben als dein Bruder. Darauf warf sie den Apfel in die Kiste und machte sie zu. Als nun der kleine Junge in die Tür trat, da sagte sie ganz freundlich zu ihm, Mein Sohn, willst du einen Apfel haben? Und sah ihn dabei ganz böse an. Mutter, sagte der kleine Junge, was siehst du mich so gräsig an? Ja, gib mir einen Apfel. Komm mit mir, sagte sie und machte den Deckel auf. Hol dir einen Apfel heraus. Und als sich der kleine Junge hineinbückte, da rät ihr der Böse, Bratsch! Schlug sie den Deckel zu, dass der Kopf des kleinen Jungen abflog und unter die roten Äpfel fiel. Da überfiel es sie und sie dachte in großer Angst, wie kann ich das wohl von mir abbringen? Da ging sie hinunter in die Stube und holte aus der untersten Schublade der Kommode ein weißes Tuch. Nun setzte sie den Kopf auf den Leib und band das Halstuch so um, dass man nichts sehen konnte. Dann setzte sie ihn vor die Türe auf einen Stuhl und gab ihm den Apfel in die Hand. Bald darauf kam Marlenchen zu ihrer Mutter in die Küche. Die stand beim Feuer und rührte in einem Topfer. Mutter, sagte Marlenchen, Bruder sitzt vor der Tür und sieht ganz weiß aus. Er hat einen Apfel in der Hand. Ich habe ihn gebeten, er soll mir den Apfel geben, aber er antwortet nicht und er wurde mir ganz graulich. Geh noch einmal hin, sagte die Mutter. Und wenn er wieder nicht antworten will, so gib ihm eins hinter die Ohren. Da ging Marlenchen hin und sagte, Bruder, gib mir den Apfel. Aber er schwieg still. Da gab sie ihm eins hinter die Ohren und da fiel der Kopf herunter. Darüber nun erschrak sie sich und fing an, gar sehr zu weinen. Sie lief zur Mutter und sagte, Ach Mutter, ich habe meinem Bruder den Kopf abgeschlagen. Und weinte und weinte und wollte sich nicht zufrieden geben. Marlenchen, sagte die Mutter, was hast du getan? Aber sei nur still, dass es kein Mensch merkt. Das ist nun doch einmal nicht zu ändern. Wir wollen ihn in Essig kochen. Da nahm die Mutter den kleinen Jungen, Hackte ihn in Stücke, Tat sie in einen Topf und kochte ihn in Essig. Marlenchen aber stand dabei und weinte und weinte. Und die Tränen fielen alle in den Topf, Sodass sie gar kein Salz brauchten. Da kam der Vater nach Hause, Setzte sich zu Tisch und sagte, Wo ist denn mein Sohn? Da trug die Mutter eine große, große Schüssel auf mit Schwarzsauer. Und Marlenchen weinte und konnte sich gar nicht halten. Da sagte der Vater wieder, Wo ist denn mein Sohn? Ach, sagte die Mutter, Er ist über Land gegangen zum Großohm, Er will dort eine Zeit lang bleiben. Was tut er denn dort? Er hat nicht einmal Adieu zu mir gesagt. Er wollte gern hin und fragte mich, Ob er wohl sechs Wochen bleiben könnte. Er ist ja dort gut aufgehoben. Ach, sagte der Mann, Ich bin recht traurig und es ist doch nicht recht, Er hätte mir doch Adieu sagen sollen. Damit fing er an zu essen und sagte, Marlenchen, was weinst du? Bruder wird wohl wiederkommen. Ach, Frau, sagte er dann, Was schmeckt mir das Essen gut? Gib mir mehr. Und je mehr er aß, Je mehr wollte er haben. Und er sagte immer, Gib mir mehr. Ihr sollt nichts davon haben. Das ist, als wenn das alles mein wäre. Und er aß und aß, Und die Knochen warf er alle unter den Tisch, Bis alles alle war. Marlenchen aber ging hin zu ihrer Kommode Und nahm aus der untersten Schublade Ihr bestes seidenes Tuch. Holte all die Knochen unter dem Tisch hervor, Band sie in das seidene Tuch Und trug sie vor die Tür Und weinte ihre blutigen Tränen. Dort legte sie sie unter den Wacholderbaum In das grüne Gras. Und als sie sie dort hingelegt hatte, Da war ihr mit einem Male so recht leicht Und sie weinte nicht mehr. Da fing der Wacholderbaum an, Sich zu bewegen. Und die Zweige taten sich immer voneinander Und dann wieder zusammen. So, als wenn sich einer recht freut Und mit den Händen so tut. Damit ging durch den Baum ein Nebel Und durch den Nebel brannte ein Feuer Und aus dem Feuer flog ein schöner Vogel heraus. Der sang so herrlich Und flog hoch in die Luft Und als er weg war, Da war der Wacholderbaum, Wie er vorher gewesen war. Aber das Tuch mit den Knochen war weg. Marlenchen aber war recht vergnügt, Als ob der Bruder noch lebte. Da ging sie wieder ganz lustig in das Haus, Setzte sich zu Tisch und aß. Der Vogel aber flog weg, Setzte sich auf eines Goldschmieds Haus Und fing nun an zu singen. Meine Mutter, die mich geschlacht, Mein Vater, der mich aß, Meine Schwester, das Marlenichen, Sucht alle meine Benichen, Bindt sie in ein Seidentuch, Legt's unter den Wacholderbaum, Kiewitt, Kiewitt, Was für ein schöner Vogel bin ich. Der Goldschmied saß in seiner Werkstatt Und machte gerade eine goldene Kette. Da hörte er den Vogel, Der auf seinem Dach saß und sang, Und das deuchte ihm gar zu schön. Da stand er auf, Und als er über den Flur ging, Da verlor er einen Pantoffel. Er ging aber so recht mitten in die Straße hin Und hatte nur einen Pantoffel Und einen Socken an. Er hatte sein Schurzfell vor Und in der einen Hand die goldene Kette Und in der anderen Hand die Zange. Die Sonne schien so hell auf die Straße. Da stellte er sich so, Dass er den Vogel gut sehen konnte. Vogel, sagte er, Wie schön kannst du singen. Sing mir das Stück noch mal. Nein, sagte der Vogel, Zweimal singe ich nicht umsonst. Gib mir die goldene Kette, So will ich es nochmals singen. Da, sagte der Goldschmied, Hast du die goldene Kette. Nun singe es mir noch mal. Da kam der Vogel, Nahm die goldene Kette ins rechte Pfötchen, Setzte sich vor den Goldschmied hin Und sang. Meine Mutter, die mich geschlacht, Mein Vater, der mich aß, Meine Schwester, das Marlenichen, Sucht alle meine Benichen, Bindt sie in ein Seidentuch, Legt's unter den Wachholderbaum, Kiewitt, Kiewitt, Was für ein schöner Vogel bin ich. Da flog der Vogel weg Und setzte sich auf das Dach eines Schusters Und sang. Meine Mutter, die mich geschlacht, Mein Vater, der mich aß, Meine Schwester, das Marlenichen, Sucht alle meine Benichen, Bindt sie in ein Seidentuch, Legt's unter den Wachholderbaum, Kiewitt, Kiewitt, Was für ein schöner Vogel bin ich. Als der Schuster das hörte, Lief er in Hemdsärmeln vor seine Türe, Sah nach seinem Dache Und musste die Hand vor die Augen halten, Damit ihn die Sonne nicht blende. Vogel, sagte er, Was kannst du schön singen? Da rief er in seine Türe hinein. Frau, komm mal raus, Da ist ein Vogel, Der kann mal schön singen. Dann rief er auch seine Tochter, Seine Kinder und Gesellen, Die Lehrjungen und die Magd. Und sie kamen alle auf die Straße Und sahen den Vogel an. Und wie schön er war. Er hatte so schöne rote und grüne Federn Und um den Hals war es wie lauter Gold Und die Augen blinkten ihm im Kopfe wie Sterne. Vogel, sagte der Schuster, Nun sing mir das Stück noch mal. Nein, sagte der Vogel, Zweimal singe ich nicht umsonst. Du musst mir was schenken. Frau, sagte der Mann, Geh in den Laden, Auf dem obersten Brett, Da stehen ein paar rote Schuhe, Die bring heraus. Da ging die Frau hin Und holte die Schuhe. Da, Vogel, sagte der Mann, Nun sing mir das Stück noch mal. Da kam der Vogel, Nahm die Schuhe mit dem linken Pfötchen, Flog wieder auf das Dach und sang, Meine Mutter, die mich geschlacht, Mein Vater, der mich aß, Meine Schwester, das Marlenichen, Sucht alle meine Benichen, Bindt sie in ein Seidentuch, Legt's unter den Wachholderbaum, Kiewitt, Kiewitt, Was für ein schöner Vogel bin ich. Als er ausgesungen hatte, Flog er fort. Die Kette hatte er in dem rechten Und die Schuhe in dem linken Pfötchen Und er flog weit weg nach einer Mühle. Und die Mühle ging Klipp-Klapp, Klipp-Klapp, Klipp-Klapp. In der Mühle saßen 20 Knappen. Die behauten einen Stein Und hackten Hick-Hack, Hick-Hack, Hick-Hack. Und die Mühle ging Klipp-Klapp, Klipp-Klapp, Klipp-Klapp. Da setzte sich der Vogel Auf einen Lindenbaum, Der vor der Mühle stand Und sang Meine Mutter, Die mich geschlacht, Da hörte ein Knappe auf, Mein Vater, Der mich aß, Da hörten noch zwei auf Und hörten zu, Meine Schwester, Das Marlenichen, Da hörten wieder Vierer auf, Sucht alle Meine Wenigen Nun haut nur noch Dreizehn Bin sie in Ein Seidentuch Jetzt nur noch sieben Legt's unter Jetzt nur fünf Den Wachholderbaum Nur noch einer Kiewit-Kiewit Was für ein schöner Vogel Bin ich Da hielt der Letzte auch inne Und hatte das Letzte Noch gehört Vogel Sagte er Was singst du schön Lass mich das auch hören Singe das noch mal Nein Sagte der Vogel Zweimal singe ich nicht Umsonst Gib mir den Mühlstein So will ich es noch mal Singen Ja Sagte er Wenn er mir allein Gehörte So solltest du ihn Haben Da sagten die Anderen Wenn er noch mal Singt So soll er ihn Haben Da kam der Vogel Herunter Und alle zwanzig Knappen fassten an Und hoben mit Hebebäumen Den Stein auf Da steckte der Vogel Den Hals durch das Loch Und nahm ihn um Als ob es ein Kragen wäre Flog wieder auf den Baum Und sang Meine Mutter Die mich geschlacht Mein Vater Der mich aß Meine Schwester Das Marlenichen Sucht alle Meine Benichen Bindt sie in Ein Seidentuch Legt's unter Den Wachholderbaum Kiewit Kiewit Was für ein schöner Vogel Bin ich Als er ausgesungen hatte Da tat er die Flügel Auseinander Und hatte in dem rechten Pfötchen die Kette In dem linken Die Schuh Und um den Hals Den Mühlstein Und flog fort damit Nach seines Vaters Hause In der Stube Saßen der Vater Die Mutter Und Marlenchen Bei Tisch Und der Vater sagte Ach Wie wird mir so leicht Und wohl zumute Ach nein Sagte die Mutter Mir ist es Angst Als wenn ein schweres Gewitter käme Marlenchen aber saß Und weinte Und weinte Da kam der Vogel Angeflogen Und als er sich Auf das Dach setzte Sagte der Vater Mir ist so recht Freudig ums Herz Und die Sonne Scheint draußen so schön Mir ist gerade Als sollte ich Einen alten Bekannten Wiedersehen Ach nein Sagte die Frau Mir ist so Angst Die Zähne klappern mir Mir ist als hätte ich Feuer in den Adern Aber Marlenchen Saß in der Ecke Und weinte das Tuch Ganz nass Da setzte sich der Vogel Auf den Wacholderbaum Und sang Meine Mutter Die mich geschlacht Da hielt sich die Mutter Die Ohren zu Und kniff die Augen Zusammen Denn sie wollte Nicht sehen Noch hören Aber es brauste Ihr in den Ohren Wie der stärkste Sturm Und die Augen Branden Und zuckten Ihr wie Blitzer Mein Vater Der mich aß Ach Mutter Sagte der Mann Das ist ein schöner Vogel Der singt so herrlich Die Sonne scheint so warm Und das riecht wie lauter Maiblumen Meine Schwester Das Marlenchen Da legte Marlenchen Den Kopf auf die Knie Und weinte immer fort Der Mann aber sagte Ich gehe hinaus Ich muss den Vogel In der Nähe sehen Ach geh nicht Sagte die Frau Mir ist als bebte Das ganze Haus Und stände in Flammen Aber der Mann ging hinaus Und sah den Vogel Sucht alle Meine Benichen Bin sie in ein Seidentuch Legt's unter den Wacholderbaum Kiewitt Kiewitt Was für ein schöner Vogel Bin ich Dabei ließ der Vogel Die goldene Kette fallen Und sie fiel dem Manne Just um den Hals Gerade so Dass sie ihm so recht schön passte Da ging er hinein Und sagte Sieh was das für ein guter Vogel Er hat mir diese schöne Kette geschenkt Und er sieht so prächtig aus Die Frau aber wurde so Angst Dass sie niederstürzte Wobei ihr die Mütze Vom Kopf verfiel Da sang der Vogel wieder Meine Mutter Die mich geschlacht Da fiel die Frau tot nieder Meine Schwester Meine Schwester Das Marlenichen Ach Sagte Marlenchen Ich will auch hinausgehen Und sehen Ob mir der Vogel was schenkt Und da ging sie hinaus Sucht Sucht alle meine Benichen Wenn sie in ein Seidentuch Da warf er ihr die Schuhe herunter Legt's unter den Wachholderbaum Kiewitt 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 Was für ein schöner Vogel bin ich Da wurde sie ganz vergnügt und fröhlich Sie zog die neun roten Schuhe an Tanzte und sprang hinein Ach Sagte sie Ich war so traurig Als ich hinausging Und nun bin ich lustig Das ist mal ein herrlicher Vogel Hat mir ein paar Schuhe geschenkt Nein Sagte die Frau und sprang auf Und die Haare standen ihr zu Berge Wie Feuerflammen Mir ist als sollte die Welt untergehen Ich will auch hinaus Vielleicht wird es mir auch leichter Und als sie aus der Türe kam Bratsch Warf ihr der Vogel den Mühlstein auf den Kopf Dass sie ganz zerquetscht wurde Als der Vater und Marlenchen das hörten Gingen sie hinaus Da sahen sie Dampf Flammen und Feuer auf der Stelle Und als das verloschen war Da stand der kleine Bruder da Der nahm den Vater und Marlenchen bei der Hand Alle drei waren nun recht vergnügt Und gingen in das Haus Setzten sich zu Tische Und aßen Die drei Wünsche Zu den alten Zeiten Als der liebe Gott bisweilen noch sichtbarlich auf Erden wandelte Um die Menschen zu prüfen Und niemand weiß, ob er dies noch heute tut Kam derselbe einmal in Gestalt eines armen, alten und gebrechlichen Mannes in ein Dorf Und vor das Haus eines Reichen Und bat um ein wenig Trank und Speiser Und um ein Nachtlager Denn der Abend war da und die Nacht nicht fern Und das Wetter war wild und stürmisch Da trat der Reiche spottend aus seinem stattlichen Hause Und sprach zum lieben Gott Tum bist du nicht, Alter Hast etwa auf einer hohen Schule studiert? Meinst hier sei ein Wirtshaus oder ich ein Garkoch Oder meinst hier sei ein Spittel? Denkst etwa hier sei eine Bettelmannsherberge? Nein, ich sage dir Hier ist Bettelmannsumkehr Allong, marsch, gleich packe dich vom Hofe Oder ich pfeife dem Hunde, du alter Tagedieb Du Strolch und Stromer Und unterstehe dich nicht noch einmal in meinen Hof hereinzutreten Mit einem Seufzer wendete sich der Arme vom Hofe des Reichen Geizigen und hartherzigen Mannes hinweg Und wankte weiter Da rief ihn von drüben aus einem kleinen Häuslein die Stimme eines Mannes an Na, Alterchen, wo willst denn du hin? Fragte der Häusler voll Mitleid im Tone Und der Arme antwortete Mach, mach nirgendheim Nirgends hab ich ein Heim Aber Hunger hab ich und Durst hab ich Und müde bin ich auf den Tod So komm doch herüber, Alter Zu mir Rief wieder der Häusler An dem, was dir mein Nachbar da drüben gegeben hat Wirst du doch nicht zu schwer zu tragen haben Ich bin freilich selbst ein armer Hach Aber ein Stück Brot hab ich noch Und einen Schluck Schnaps kannst du auch haben Und einen Sack voll Waldmoos zum Nachtlager, wenn du damit zufrieden bist Ihr seid sehr gütig Ich nehme es an und Gott segnet's euch Sagte der liebe Gott Schlich hinüber zu dem Häusler Aß mit ihm Trank mit ihm Und ruhete sich aus Und weil es noch nicht Schlafenszeit war So setzten sich die beiden Männer vor das Haus Denn der liebe Gott hatte das wilde Wetter schnell vergehen lassen Und hatte eine klare, milde Mondnacht geschaffen Und ließ das Firmament leuchten Und seine Sternenheere, die ihn ewig preisen Voll Pracht über der dunklen Erde wandeln Und da saßen die beiden Männer Der Alte und der Junge Der liebe reiche Gott Und der arme Häusler Beieinander auf der steinernen Bank Vor dem Häuslein Und sprachen miteinander Drüben aber, im Schatten Sah der reiche Mann zum Fenster heraus Plätzte aus einer großmächtigen Tabakspfeife Und murmelte und grämelte Da hat der Lump mein Nachbar da drüben Richtig den alten Strolch aufgenommen Und gibt ihm Quartier Und hat doch selber nichts zu beißen und zu brechen Sowas Dummes lebt nicht Aber ich sage es ja immer Gleiche und gleich gesellt sich gern Gleiche Lumpen, gleiche Lappen Eigentlich gehört sie's nicht So einen hergelaufenen Landstreicher aufzunehmen Denn man weiß nicht, was hinter ihm steckt Und ob nicht so ein Stromer Das Dorf im Feuer anstößt Das dann seine Bande aus dem Walde bricht Und plündert Wie sie schwätzen, die beiden Taugenichtse Ich will doch ein wenig zuhören Du bist so gut und so fromm Sprach der liebe Gott zu seinem Wörter Du wärest wert, dass dir geschehe Wie vor Zeiten manchem fromme Manne Dass du drei Wünsche tun dürftest Zu deinem Heile und zum Heile deiner Seele Aber du müsstest das Letztere ja nicht vergessen Damit es dir nicht ergehe Wie dem Schmied von Jüteborg Und wie erging es diesem? Fragte der Häusler Kennst du das Märchen nicht? Fragte der liebe Gott zurück Zu diesem Schmiede kam der heilige Apostel Petrus Geritten und bat ihn seinen Esel Mit neuen Hufen zu beschlagen Dafür solle er drei Wünsche tun dürfen Da wünschte sich der Schmied Dass seine Schnapsbulle niemals leer werden solle Ferner, dass wer auf seinem Birnbaum sitze Drauf so lange sitzen müsse Bis der Schmied ihm abzusteigen erlaube Und dass endlich niemand ohne Erlaubnis In seine Stube kommen dürfe Außer etwa durchs Schlüsselloch Damit gewann der Schmied zwar dem Tode Ein langes Leben ab, weil er diesen überlistet Sich auf seinen Birnbaum zu setzen Und tat dem Teufel eine Drangsal an Weil dieser durch das Schlüsselloch In des Schmiedes Stube gewischt war Aber den besten Wunsch Die ewige Seligkeit Hatte der Schmied nicht getan Und nun starb er nicht Und St. Petrus ließ sie nicht in den Himmel Und der Teufel fürchtete sich vor ihm Und schnappte vor ihm das Höllentor zu Und verriegelte es von innen Und nun muss der Schmied Ewiglich unselig umherwandeln Ach du lieber Gott Rief der Häusler Ohne zu wissen, wer neben ihm saß Das ist schlimm Das war gefehlt Da wollte ich schon gescheiter wünschen Wenn zu mir so ein heiliger Nothelfer Oder Apostel käme Selbiges wird aber nicht sein Man kann das nicht wissen Erwiderte der Gast Nur muss der Mensch nicht töricht wünschen Wie jenes Ehepaar Zu dem der Engel Gottes kam Und ihm drei Wünsche bescherte Was geschah da? Fragte der Häusler Ein Mann und eine Frau Erzählte der Gast Lebten in großer Armut Und baten Gott Tag und Nacht Ihre Armut zu bessern Und ihnen zu helfen Weil sie nun fromm und redlich waren So wollte Gott ihr Flehen erhören Und sandte ihnen seinen Engel Der Engel sprach Drei Wünsche dürft ihr tun Zu eurem Heiler Aber es darf nicht der Wunsch Nach Geld und Gut dabei sein Denn wenn euch solches beschieden Und nütze und zuträglich wäre So besäßet ihr dessen längst So aber ist es euch Nach Gottes weisem Ratschluss versagt Der Mann aber sprach Was sollen mir drei Wünsche helfen Wenn ich nicht wünschen dürfen soll Was mir zu meinem Glück gedienlich scheint Was ist der Mensch ohne Geld? Da spricht man von ihm Just wie von einem falschen Groschen Es gilt nichts Darauf sprach der Engel Nun, so wünsche denn in Gottes Namen Doch trage selbst die Schuld So du dir selber Unheil wünschest Nun sprach der Mann mit seiner Frau Wie sie beiderseits die Wünsche Wohl erwägen wollten Was wünschen wir? Fragte er die Frau Was brauchen wir zunächst? Ich dächte einen ganzen Berg von Gold Und eine dicke Mauer rundherum Dass kein Vieh darauf grast Und kein Dieb danach gräbt Oder aber lieber ein Trühlein immer voll Daraus man stetig Geldes nehmen mag So viel man just bedarf Ich dächte? Nahm die Frau das Wort Du wärest vor allen Dingen so gütig Und schenkest oder überließest Einen der drei Wünsche mir Denn ich habe genug danach gesäufzt Und mich wund gekniet Dann kannst du dir noch immer wünschen Was du willst Nun wohl Antwortete der Mann Frauen sind oft klüger als Männer So wünsche denn Ich wünsche Sprach die Frau Für mich das allerschönste Kleid Wie nie eine Frau der Welt eins getragen Schöner als das Kleid der größten Kaiserin Kaum hatte die Frau den Wunsch ausgesprochen So war sie angetan mit dem herrlichsten Kleider Das war überreich besetzt mit Diamanten Perlen, Gold und Silber Dass es nur so davon starrte Ist das nicht ein dummer, unüberlegter Wunsch? Rief voll Unwillen der Mann Du konntest damit allen Frauen Gewände wünschen Da wäre tausendfacher Segen Auf dein Haupt vom Himmel Von den dürftigen herabgefläht worden So hast du nur einen Wunsch Des hoffertigen und übermütigen Eigennutzes getan Eiders dich! Schrie die Frau Pfui dich an, Mann Dass du mich also schildst Gefalle ich dir nicht in diesem schönen Kleide? So wette ich trauen, dass ich anderen Desto besser gefallen werde Lauf hin, du Hans Narr Gauklerin Schrie voller Zorn der Mann Dass dir doch gleich das Kleid In deinen hoffertigen Leib fahre Wehe mir! Schrie die Frau Denn im Augenblicke verschwand das Kleid Das sie bedeckt hatte Und zog in ihren Leib Und schmerzte sie Dass sie laut aufheulte Und durchs Dorf lief Und allen Bauern ihr Leid klagte Wie sie durch ihres Mannes Schuld So schrecklich leiden müsse Darauf liefen die Bauern In hellen Haufen zu dem Manne Und riefen ihm drohend zu Er solle seine Frau Von ihrem Wehen helfen Oder sie wollten ihn gleich erwürgen Und da zückten sie schon ihre Messer Und Schwerter gegen ihn Wie der Mann solchen großen Und grimmigen Bauernzorn sah Und sah, wie seine Frau litt Da sprach er Ich wünsche in Gottes Namen Dass sie ihrer Schmerzen Wieder ledig werde Darab wurde die Frau heilfroh Und all ihr Schmerz war hinweg Denn der dritte Wunsch war nun getan Aber das Kleid kam nicht wieder Zum Vorschein Und nun hatte der Mann Keine gute Stunde mehr auf Erden Und war der Spott aller Welt Und starb bald genug vor Gram und Kummer Darum merket wohl, mein werter Gastfreund Wenn ihr Wünsche tut Dass ihr nicht auf den Wegen der Toren wandelt Und welche Wege meinst du? Fragte wieder der Häusler Der Torensitter Sprach des Häuslers Gast Ist unrechtes Begehren Unrechtes Trachten Und nach dem Verluste Unrechtes Klagen Die Toren sind dreierlei Schlages Toren, die nichts wissen und nichts können Toren, die nichts wissen wollen Die wissen und können verachten Und Toren, die wissen und können Und dennoch nicht das tun, was das Rechte ist Das sie doch einsehen sollten Und ihre Seele bewahren Nun denn, durfte ich wünschen Sagte der Häusler So wünschte ich mir vorerst Vor allen anderen Schätzen Die ewige Seligkeit Herr nach Gesundheit und Zufriedenheit Bis zu meinem Tode Und dann, wenn es nicht gegen Gottes Willen wäre Möchte ich wünschen, dass mein den Einsturz Drohendes Häuslein Wieder in guten Stand gesetzt wäre Diese eure Wünsche sind Gott angenehm Sagte der Gast Und ich will euch den Hauptwunsch dazu tun Dass sie alle drei in Erfüllung gehen Nach diesem guten Gespräche Verließen die beiden Männer Der arme Alte und der arme Häusler Ihren Steinsitz und gingen in die Hütte Sprachen ihr Nachtgebet Und legten sich zur Ruhe nieder Der Reiche drüben hatte jedes Wort gehört Dass jene sprachen Und machte seine Glossen darüber Man sollte nicht meinen Brummte er vor sich hin Dass so ein alter Mann Noch so kindisches Zeug auf die Bahn bringen könnte So läppischen Märchenschnickschnack Aber freilich Das Alter macht kindisch Und Alter schützt nicht vor Torheit Oh, ihr Wünschelnarren Soeben wollte der Reiche sich nun auch zur Ruhe begeben Als er wahrnahm, dass ein eigentümlicher Lichtschimmer Das Häuschen des Armen umfloss Während alle anderen Häuser dunkel dalagen Und doch war es kein Feuerschein Auch nicht Wirkung des Mondlichts Sondern ein reines Ätherlicht Dann schienen auch Lichter gestalten Als kaum der Tag raute War er von einer inneren Unruhe getrieben Schon wieder am Fenster Da sah er just den armen Alten An seinem Hause vorübergehen Der sich mithin früh aufgemacht hatte Hm, murmelte der Reiche Der ist bald auf den Beinen Das hat sicher einen Haken Und er trägt einen Sack Gestern trug er keinen Der hat gewiss da drüben etwas mitgehen heißen Und es durchgebrannt Derweil der Nachbar noch schläft Geschieht dem Nachbarn schon recht Was geht es mich an? Unter dieser Betrachtung wurde es draußen heller Des reichen Frau war auch aufgestanden Und sah aus dem Fenster nach dem Wetter Der Nebel verzog sich Und beide trauten ihren Augen nicht Als sie gegenüber ein ganz stattliches Neues Bauernhaus stehen sahen Das zwar noch die Gestalt des Alten hatte Aber in allen Teilen größer und schöner war Träume ich denn oder wache ich? Fragte der Reiche Ist denn wirklich der Wunsch in Erfüllung gegangen? Wer war denn der Alte? Hilf Himmel! Sicherlich St. Petrus Oder gar der liebe Gott selbst Dummkopf, der ich war War ihn gestern so schnöde abzuweisen Jawohl! Dummkopf! Rief die Frau Spute dich! Reite nach! Bitte ihm ab! Gib ihm gute Worte! Oh Himmel! Wie ist doch unser eins übel dran Wenn man so einen dummen Mann hat! Holla! Knecht! Pferdsatteln! Ausreiten! Rief der Reiche stürmisch Steckte Geld zu sich und Esswaren Und galoppierte durchs Dorf Die Straße entlang Und bald genug holte er den Alten ein Tat aber nicht, als habe er ihn gestern gesehen Gar freundlich rief er vom Pferde herunter Grüß Gott, Alter! Wie geht's? Ist das Leben noch frisch? Wohinaus denn so früh? Was trägst du denn da im Sack? Dank dem Gruß Nach Gott weiter Antwortete der Wanderer Bist wohl ein recht armer Schlucker Da hast du ein Geld Danke, danke Aber was du im Sack geträgst, möchte ich wissen Ach, schien der Alte zu scherzen Es ist ein Sorgenbürtlein, lieber Herr Hab's einem armen Schlucker abgenommen So, so, lachte der Reiter Ich will nicht wissen, was drin ist Ich wünschte bloß Aha, ihr seid auch ein Wunschfreund Unterbrach der arme Alte Das trifft sich gut Ich trage in diesem Sacke just drei Wünsche Die sich dem erfüllen, der sie tut Er muss aber den Sack dazu nehmen Gepär, gepär, rief habgierig der reiche Mann Und langte nach dem Sacke Da, hast du auch ein Stück Brot Und eine ganze Wurst Du siehst, dass ich nicht geizig bin Wie mich meine Feinde und Neide ausschreien Ich bin ein rechtlicher Mann Der auf Ordnung sieht Und das Seinige zu Rate hält Aber ich gebe gern den Armen Die gabenwürdig sind Allen kann man freilich nicht helfen Allen? Nein, das ist bei Gott unmöglich Sagte der Alte Ich hab doch immer sagen hören Wie der sprach der Reiche Der den Sack bereits in der Hand hatte Bei Gott sei kein Ding unmöglich Und sein Wille sei es Dass allen geholfen werde Oh mein lieber Herr Erwiderte der arme Das ist geistlich zu verstehen Nicht weltlich Der Reiche wendete sein Ross Und sprengte wieder heimwärts Der Kopf war ihm voller Wunschgedanken Es ging ihm darin herum Wie Windmühlenflügel Was sollte er nur alles wünschen? Geld brauchte er eigentlich nicht Das hatte er voll auf Folglich gutes Leben Die Fülle Gesund war er ebenfalls Und zufrieden Ach, Zufriedenheit sich wünschen Deuchte ihm nicht der Mühe wert Denn der Mensch ist doch nie zufrieden Dachte er und ritt immer hastig drauf los Und spaunte das Pferd Das schon keuchte Und jetzt stolperte es Dass es beinahe sein Reiter abgeworfen hätte Ei, so wollte ich, dass du den Hals brechst Aasvermaledeitis Rief zornig der reiche Mann Und o weh Da knickte das Ross zusammen Stürzte und brach den Hals Ein Wunsch war dahin Und der Reiche war wütend Er schnallte von dem toten Tiere Sattel und Zeuglos Und trug das eine Strecke Aber gar nicht weit Da ward es ihm zu schwer Und wurde ihm furchtbar heiß Und da wünschte er wieder Wenn nur das verdammte Gepäck daheim war Und meine Frau, die mir diesen Ritt geraten Auf dem Sattel säße Zwei Wünsche waren dahin Der Sattel und Zaum Nebst Gebiss und Steigbügel und Schabracke Alles war fort Und der Geizige atmete freier Ein Glück, dass er nicht noch einmal wünschte Und dass eine Frau kein Wünschelweiblein war Denn daheim saß sein Weib fest im Sattel Und hatte die Reitpeitsche in der Hand Wusste nicht, wie ihr geschah Und wünschte ihren Mann, seinen Gaul Und sein Sattelzeug Alles zum bösen Vorland Wollte der Reiche wohl oder übel So musste er seine Frau Wieder frei und ledig wünschen Da war auch der dritte Wunsch dahin Des Nachbars nagelneues Haus drüben Stand hellglänzend im Sonnenschein Und war das Schönste des Dorfes Neugierig öffnete der Reiche den Sack Hätte er nur das nicht getan Im Sackgestack Des Nachbars Armut Die kam jetzt über ihn Wie ein gewappneter Mann Des kleinen Hirten Glückstraum Es war einmal ein sehr armer Bauersmann Der war in einem Dörflein Hirte Und das schon seit vielen Jahren Seine Familie war klein Er hatte eine Frau und nur ein einziges Kind Einen Knaben Doch diesen hatte er sehr frühzeitig mit hinaus Auf die Weide genommen und ihm die Pflichten eines treuen Hirten eingeprägt Und so konnte er, als nur einigermaßen der Knabe herangewachsen war, sich ganz auf denselben verlassen Konnte ihm die Herde allein anvertrauen Und konnte unterdessen daheim noch einige Dreier mit Körbepflechten verdienen Der kleine Hirte trieb seine Herde munter hinaus auf die Triften und Reiner Er pfiff oder sang manch helles Liedlein und ließ dazwischen gar laut seine Hirtenpeitsche knallen Dabei wurde ihm keine Zeit lang Des Mittags lagerte er sich gemächlich neben seine Herde Aß sein Brot und trank aus der Quelle dazu Und dann schlief er auch wohl ein Weilchen, bis es Zeit war, weiterzutreiben Eines Tages hatte sich der kleine Hirte unter einen schattigen Baum zur Mittagsruhe gelagert Schlief ein und träumte einen gar wunderlichen Traum Er reiste fort, gar unendlich weit fort Ein lautes Klingen, wie wenn unaufhörlich eine Masse Münzen zu Boden fielen Ein Donnern, wie wenn unaufhörlich Schüsse knallten Eine endlose Schar Soldaten, mit Waffen und in blitzenden Rüstungen Das alles umkreiste, umschwirrte, umtoste ihn Dabei wanderte er immerzu und stetig immer bergan Bis er endlich oben auf der Höhe war, wo ein Thron aufgebaut war Darauf er sich setzte Und neben ihn war noch ein Platz, auf dem eine schöne Frau, die plötzlich erschien, sich niederließ Nun richtete sich im Traum der kleine Hirte empor und sprach ganz ernst und feierlich Ich bin der König von Spanien Aber in demselben Augenblick wachte er auf Nachdenklich über seinen sonderbaren Traum trieb der kleine seine Herde weiter Und des Abends erzählte er daheim seinen Eltern, die vor der Türe saßen und Weiden schnitzten, wobei er ihnen auch half, seinen wunderlichen Traum und sprach zum Schluss Wahrlich, wenn ich noch einmal träume, so gehe ich fort nach Spanien und will doch einmal sehen, ob ich nicht König werde Dummer Junge Murmelte der alte Vater Dich macht man zum König, dass ich nicht lache Und seine Mutter kicherte weidlich und klatschte in die Hände und wiederholte ganz verwundert König von Spanien, König von Spanien Am anderen Tag zu Mittag lag der kleine Hirte zeitig unter jenem Baume Und, oh Wunder, derselbe Traum umfing wieder seine Sinne Kaum hielt es ihn bis zum Abend auf der Hut Er wäre gern nach Hause gelaufen und wäre aufgebrochen zur Reise nach Spanien Als er endlich heimtrieb, verkündete er seinen abermaligen Traum und sprach Wenn mich aber noch einmal so träumt, so gehe ich auf der Stelle fort, gleich auf der Stelle Am dritten Tage lagerte er sich denn wieder unter jenen Baum Und ganz derselbe Traum kam zum dritten Male wieder Der Knabe richtete sich im Traume empor und sprach Ich bin König von Spanien Und darüber erwachte er wieder Raffte aber auch sogleich Hut und Peitsche und Brotsäcklein von dem Lager auf Trieb die Herde zusammen und geradenwegs nach dem Dorfe zu Da fingen die Leute an mit ihm zu zanken, dass er so bald und so lange vor der Versperrzeit eintreiber Aber der Knabe war so begeistert, dass er nicht auf das Schelten der Nachbarn und der eigenen Eltern hörte Sondern seine wenigen Kleidungsstücke, die er des Sonntags trug, in ein Bündel schnürte Dasselbe an ein Nussholzstöcklein hing, über die Achsel nahm und so mir nichts, dir nichts fortwanderte Gar flüchtig war der Knabe auf den Beinen Er lief so rasch, als sollte er noch vornachts in Spanien eintreffen Doch erreichte er nur an diesem Tage einen Wald Nirgends war ein Dorf oder ein einzelnes Haus Und er beschloss in diesem Wald, in einem dichten Busch, sein Nachtlager zu suchen Kaum hatte er aber zur Ruhe sich niedergelegt und war entschlummert, als ein Geräusch ihn wieder erweckte Es zog ein Scham Männer in lautem Gespräch an dem Busch vorüber, in welchen er sich gebettet Leise machte der Knabe sich hervor und ging den Männern in einer kleinen Entfernung nach und dachte Vielleicht findest du doch noch eine Herberge Wo diese Männer heute schlafen, kannst du gewiss auch schlafen Gar nicht lange waren sie weitergewandert, als ein ziemlich ansehnliches Haus vor ihnen stand Aber so recht mitten im dunklen Wald Die Männer klopften an, es wurde aufgetan und neben den Männern schlüpfte auch der Hirtenknabe mit hinein in das Haus Drinnen öffnete sich wieder eine Türe und alle traten in ein großes, sehr spärlich erhelltes Zimmer Wo auf dem Fußboden umher viele Strohbunde, Betten und Deckbetten lagen, die zum Nachtlager der Männer bereitgehalten schienen Der kleine Hirtenbub verkroch sich schnell unter einem Strohhaufen, der nah an der Tür aufgeschichtet war Und lauschte nun auf alles, was er nur aus seinem Versteck hören und wahrnehmen konnte Bald kam er dahinter Denn er war ohnehin klug und aufgeweckt, dass diese Männerschar eine Räuberbande sei, deren Hauptmann der Herr dieses Hauses war Dieser bestieg, als die neu angelangten Mitglieder der Bande sich hingelagert hatten, einen etwas erhöhten Sitz und sprach mit tiefer Bassstimme Meine braven Genossen, tut mir Bericht von eurem heutigen Tagewerk, wo ihr eingebrochen seid und was ihr erbeutet habt Da richtete sich zuerst ein langer Mann mit kohlschwarzem Bart empor und antwortete Mein lieber Hauptmann, ich habe heute früh einen reichen Edelmann seiner ledernen Hose beraubt Dieser hat zwei Taschen und so oft man das Oberste zuunterst kehrt und tüchtig schüttelt, so oft fällt ein Häuflein Dukaten heraus auf den Boden Das klingt sehr gut, sprach der Hauptmann Ein anderer der Männer trat auf und berichtete Ich habe heute einem General seinen dreckigen Hut gestohlen Dieser Hut hat die Eigenschaft, wenn man ihn auf dem Kopf dreht, dass unaufhörlich aus den drei Ecken Schüsse knallen Das lässt sich hören, sprach der Hauptmann wieder Und ein Dritter richtete sich auf und sprach Ich habe einen Ritter seines Schwertes beraubt So man dasselbe mit der Spitze in die Erde stößt, ersteht augenblicklich ein Regiment Soldaten Eine tapfere Tat, belobte der Hauptmann Ein vierter Räuber erhob sich nun und begann Ich habe einem schlafenden Reisenden seine Stiefel abgezogen Und wenn man diese anzieht, legt man mit jedem Schritte sieben Meilen zurück Rasche Tat, lobe ich Sprach der Hauptmann zufrieden Hänget eure Beute an die Wand und dann esset und trinket und schlafet wohl Somit verließ er das Schlafzimmer der Räuber Diese zechten noch weidlich und fielen dann in festen Schlaf Als alles stille und ruhig war und die Männer allesamt schliefen, machte sich der kleine Hirte hervor, zog die ledernen Hosen an, setzte den Hut auf, gürtete das Schwert um, fuhr in die Stiefel und schlich dann leise aus dem Haus Draußen aber zeigten die Stiefel zur Freude des Kleinen schon ihre Wunderkraft Und es währte gar nicht lange, so schritt das Bürschchen zur großen Residenzstadt Spaniens hinein Sie heißt Madrid Hier fragte er den ersten Besten, der ihm aufstieß, nach dem größten Gasthof, aber er erhielt zur Antwort Kleiner Wicht, geh du hin, wo deinesgleichen einkehrt und nicht, wo reiche Herren speisen Doch ein blankes Goldstück machte jenen gleich höflicher, sodass jener nun gerne der Fuehrer des Kleinen Hirten wurde und ihm den besten Gasthof zeigte Dort angelangt, mietete der Jungling sogleich die schönsten Zimmer und fragte freundlich seinen Wirt Nun, wie steht es in eurer Stadt? Was gibt es hier Neues? Der Wirt zog ein langes Gesicht und antwortete Herrlein, ihr seid hierzulande wohl fremd? Wie es scheint, habt ihr noch nicht gehört, dass unser König Majestät sich rüstet mit einem Heer von 20.000 Mann? Seht, wir haben Feinder. Oh, es ist gar eine schlimme Zeit. Herrlein, wollt ihr auch etwa unter das Militär gehen? Freilich, freilich, sprach der zarte Jüngling und sein Gesicht glänzte vor Freude Als der Wirt sich entfernt hatte, zog er flug seine ledernen Hosen aus, schuttelte sich ein Häuflein Goldstücke und kaufte sich kostbare Kleider und Waffen und Schmuck Tat alles an und ließ beim König um eine Audienz bitten Und wie er in das Schloss kam und von zwei Kammerherren durch einen großen, herrlichen Saal geführt wurde, begegnete ihn eine wunderliebliche junge Dame, die sich anmutig vor dem schönen Jüngling, der in der Mitte des Herren ging und sie zierlich grüßte, verneigte und die Herren flüsterten Das ist die Prinzessin, die Tochter des Königs Der junge Mann war nicht wenig von der Schönheit der Königstochter entzückt Und seine Entzückung und Begeisterung ließen ihn keck und mutvoll vor dem König reden Er sprach Königliche Majestät, ich biete hiermit untertänest meine Dienste als Krieger an Mein Herr, das ich euch zuführe, soll euch den Sieg erfechten Mein Herr soll alles erobern, was mein König zu erobern befiehlt Aber eine Belohnung bitte ich mir aus, dass ich, wofern ich den Sieg davontrage, eure holde Tochter als Gemahlin heimführen dürfe Wollt ihr das, mein gnädigster König? Und der König erstaunte über die kühnen Rede des Jünglings und sprach Wohl, ich gehe in deine Forderung ein Kehrst du heim als Sieger, so will ich dich als meine Nachfolger einsetzen und dir meine Tochter zur Gemahlin geben Jetzt begab sich der ehemalige Hirte ganz allein hinaus auf das freie Feld und begann sein Schwert drauf und drein in die Erde zu stoßen Und in wenigen Minuten standen viele tausende kampfgerüstete Streiter auf dem Platz Und der Jüngling saß als Feldherr kostbar bewaffnet und geschmückt auf einem herrlichen Ross, welches mit goldgewirkten Decken behangen war Der Zaum blitzte von Edelsteinen und der junge Feldherr zog aus und dem Feind entgegen Da gab es eine große blutige Schlacht Aus dem Hut des Feldherrn donnerten unaufhörlich tödliche Schüsse Und das Schwert desselben rief ein Regiment nach dem anderen aus der Erde hervor Sodass in wenigen Stunden der Feind geschlagen und zerstreut war und die Siegesfahnen wehten Der Sieger aber folgte nach und nahm dem Feinde auch noch den besten Teil seines Landes hinweg Siegreich und glorreich kehrte er dann zurück nach Spanien, wo ihn das holdeste Glück noch erwartete Die schöne Königstochter war nicht minder entzückt von dem schmucken Jüngling gewesen Wie sie ihm im Saale begegnet war, als er von ihr Und der gnädigste König wusste die sehr großen Verdienste des tapfern Jünglings auch gebührend zu schätzen Hielt sein Wort, gab ihm seine Tochter zu gemahlen und machte ihn zu seinem Nachfolger und Thronerben Die Hochzeit wurde prunkvoll und glänzend vollzogen und der ehemalige Hirte saß ganz im Glück Bald nach der Hochzeit legte der alte König Krone und Zepter in die Hände seines Schwiegersohns Der saß stolz auf dem Throne und neben ihm seine holde Gemahlin Und es wurde ihm, als dem neuen König, von seinem Volke Huldigung gebracht Da gedachte er seines so schön erfüllten Traumes und gedachte seine armen Eltern und sprach, als er wieder allein bei seiner Gemahlin war Meine Liebe, sieh, ich habe noch Eltern, aber sie sind sehr arm Mein Vater ist Dorfhirte weit von hier und ich selbst habe als Knabe das Vieh gehütet Bis mir durch einen wunderbaren Traum offenbart wurde, dass ich noch König von Spanien werde Und das Glück war mir Holt, sieh, ich bin nun König, aber meine Eltern möchte ich auch gern noch glücklich sehen Daher ich mit deiner gütigen Zustimmung nach Hause reisen und die Eltern holen will Die Königin warst zufrieden und ließ ihren Gemahl ziehen, der sehr schnell zog, weil er die sieben Meilenstiefel anhatte Unterwegs stellte der junge König die Wunderdinger, die er den Räubern abgenommen, ihren rechtmäßigen Eigentümern wieder zu Bis auf die Stiefel, holte seine armen Eltern, die vor Freude ganz außer sich waren Und dem Eigentümer der Stiefel gab er für dieselben ein Herzogtum Dann lebte er glücklich und würdiglich als König von Spanien Bis an sein Ende Das Dukatenangele Es waren einmal drei Schwestern, die auf dem Lande lebten Von denen war die eine namens Hannele, Handchen, sehr geschickt Die zweite Schwester aber war unklug und die dritte war noch ein ganz kleines Kind Die kluge Schwester war in die Schule gegangen und hatte mancherlei gelernt Die Unkluge war zwar auch in die Schule gegangen, hatte aber nichts gelernt Und es war ihr nichts einzutrichtern gewesen Daher nahm die Kluge, da die Eltern nicht mehr lebten, sich des kleinen Hauswesens an Kochte und wusch Und die Unkluge musste ihre Dienste leisten Aufwaschen, scheuern, Holz spalten, Gänge tun, das Kind tragen und in allem Aschenbrödel sein Aber ohne Aussicht eine Prinzessin zu werden Eines Tages schickte die kluge Schwester die Unkluge nach der nahen Stadt Und gab ihr Geld mit, um Brot zu kaufen Nun war in der Stadt just Jahrmarkt Und die Unkluge Maid hatte noch nie einen Jahrmarkt besucht Wandelte daher mit offenem Munde und gaffenden Augen Zwischen allen den Buden voll Jahrmarktsherrlichkeiten umher Und da kam sie an einen Stand Der war eitel voll und übervoll von Puppen und Püppchen und Dockenköpfen und Bägen Immer eine Puppe schöner als die andere Ach, da hätte das Mäcklein gar zu gern ein Paar oder wenigstens nur eins von den Püppchen gehabt Und da rief die Verkäuferin ganz freundlich Nun, mein liebes, schönes Kind Kommen Sie näher Nehmen Sie sich ein Püppchen Suchen Sie sich das Schönste heraus Das heiße ich eine gute Frau Dachte die Unkluge Dass sie mir eins zu nehmen erlaubt Und nahm sich gar ein schönes Döckchen Dankte und wollte davon gehen Aber da hielt die Verkäuferin sie am Rocke fest und rief Na, was ist denn das? Das wäre mir So haben wir nicht, gewettet, mein sauberes Jungferchen Man bezahlt auch, wenn man kauft Oder ist sie etwa eine Weißkäuferin? Die findet, wo niemand was verloren hat? Geld heraus! Oder ich rufe die Polizei! Über diese harte Rede erschrak das unkluge Mädchen mehr Als es jemals in seinem ganzen Leben erschrocken war Und gab vor Schreck alles Geld hin Für welches sie doch Brot kaufen sollte Und die Dockenverkäuferin nahm das Geld und schrie Hey, das Bett langt noch lange nicht Und riss dem armen Mamele So wurde die Unkluge aus Spott gerufen Weil sie klein und untersetzt von Wuchs war Und einem alten Mamachen ähnlich sah Die schöne Puppe aus der Hand Und gab ihm eine andere Weit geringere Die alt und nur ein bisschen wieder frisch aufgeputzt war Und schrie Nachdem das Geld Nachdem die Ware Nachdem der Mann Nachdem brät man die Wurst Lauf, kleiner Balk Mach, dass du fortkommst Sei froh, dass du für deine paar lumpigen Heller Noch so eine schöne Docke gekriegt hast Trotz dieser üblen Behandlung von Seiten der Marktfrau War das arme kleine Mamele doch froh, dass es ein Döckchen hatte Herzte es und küßte es Und nannte es Angeler Das ist Engelchen Und mein Kindchen, mein Kindchen Aber ach, wie das Mamele heimkam vom Jahrmarkt Und statt Brotes eine Docke brachte Da wurde das Hannele sehr böse Und schlug das arme Mamele Dass es bitterlich weinen musste Und redete den ganzen Rest des Tages Kein Wort mehr mit ihm Doch behielt das Mamele zu seinem Trost seine Angeler Und hätschelte es Und nahm es mit zu Bette Legte es neben sich Und schlief bald tief und fest ein Denn es war müde vom Wege Müde von Schlägen und matt vom Hunger Denn das Hannele hatte ihm auch noch zur Strafe nichts zu essen gegeben Neben Mamele's Bette stand das kleine Bettchen der jüngsten Schwester Welche Annele, Antchen hieß Und an der Wand gegenüber stand Hannele's Bette Mitten in der Nacht nun Es war heller Mondschein Erwachte die kluge Schwester von einer seltsamen Stimme Die drüben aus dem Bette ihrer Schwester kam und lautete Mama Gagga, Mama Gagga Und Hannele merkte, dass diese Stimme von der kleinen Puppe kommen müsse Denn ihre Schwestern hatten andere Stimmen Da nun die unkluge Schwester festschlief und nichts hörte So rief zu dem kleinen Kinde hinüber das Hannele Annele, weck einmal das Mamele Das Angele will ein Gaggele legen Auf diesen Zuruf ermunterte sich das kleine Annele und weckte das Mamele Und das stieg auf und nahm sein Angele und setzte es auf ein Tassenköpfchen Da tat es gleich einen klingenden Klang in dem Tassenköpfchen Und wie das Mamele das Angele wieder davon herunterhob So hatte letztere ein goldenes Gaggele gelegt Das einem Dukaten so ähnlich sah wie ein Ei dem anderen Da war große Freude bei den Schwestern Die Kluge wurde wieder ganz gut mit der Unklugen Und sie küßten und herzten gemeinschaftlich das gute Angele Und hüllten es in seidene Läppchen Und für den Dukaten kauften sie Brot und Kuchen Zucker und Kaffee und allerhand schöne Sachen Und was die schönste Sache war, das war die Dass in jeder Nacht das Angele Mama, Gaggele! Rief und jede Nacht ein goldenes Gaggele legte Da kaufte die kluge Schwester nach und nach hübsche Kleider Und ließ das Häuschen, darin sie mit ihren Geschwistern wohnte Neu decken und von außen neu streichen Und inwendig ließ sie die Stube tapezieren Und sie kaufte auch Hühner, Gänse, Enten und Tauben für den Hof Und schaffte eine Ziege an Später auch eine Kuh und für das Angele ein Kinderwägelchen In dem fuhr das Mamele das Angele spazieren Und das Angele hatte das Angele auf dem Schoße Und nebenher lief ein junges Lämpchen, welches Lamele gerufen wurde Und am Halse an einem roten Bändchen ein klingendes Schädchen trug Da wunderten sich die Nachbarsleute, dass die Schwestern es so gut hatten Und sich immer besser betaten Und jene konnten nicht begreifen, woher und wovon Denn ob schon die kluge Schwester sehr fleißig war So wussten jene doch, dass der redliche Fleiß nicht hilft zu schnellem Reichtum Nun hatten die Schwestern ein Ehepaar zu nahen Nachbarn Das war selbstreich Aber gerade dieses Paar beneidete die Schwestern am allermeisten Und Mann und Frau redet miteinander über sie Wenn wir nur in aller Welt wüssten, woher drüben das Hannele und das Mamele Mit ihrem Annele sogar reich werden Wo sie nur das Geld hernehmen Es muss nicht mit rechten Dingen zugehen Warte, mein lieber Mann, sagte die Frau Ich will das bald erfahren und herausbekommen Ich will das dumme Mamele fragen Die sagt mir in ihrer Einfalt ganz sicher alles Als nun bald darauf einmal das Mamele sein Annele mit dem Annele spazieren fuhr Und das Lamele klingend nebenher lief Da trat ihnen die Nachbarsfrau in den Weg und sagte Ei, schönen guten Tag, liebes Mammelchen Wie geht es denn mit Sammen? Was macht denn mein gutes Handelchen? Das ist gewiss recht fleißig zu Hause Ach, das liebe brave Mädchen Und das herzallerliebste Annelchen da Ach, das Zuckerkind Ei, und was es für ein schönes Püppchen da auf dem Schoße hat Und das schöne Lamele, wie das springt Und das goldige Schellchen, wie das klingt Und das saubere Wägelchen, so schön buntig gemalt Ja, da sieht man's recht, wie das Sprichwort sagt Schöne Leute haben schöne Sachen Oh, ihr herzigen Goldkinder, ihr! Mit diesem scheinbar so freundlichen und liebreichen Geschwätze Betörte die Nachbarsfrau das Mammeler Und es sagte Jawohl, Frau Nachbarin, es geht uns ganz leidlich Wir sind zufrieden Freut uns gar sehr, mich und meinen Mann, mein liebwertes Mammeler Schmeichelte die Frau Ihr seid aber auch gar zu gut, zu gut, zu brav Und verdient, dass es euch gut geht Denn das Sprichwort sagt Was der Mensch wert ist, widerfährt ihm Wer's nur auch so gut haben könnte wie ihr Aber das Sprichwort sagt Den Seinen gibt's der liebe Gott im Schlafe Freilich, Frau Nachbarin Antwortete darauf das unkluge Mammeler Jede Nacht gibt uns der liebe Gott Jede Nacht einen goldenen Dukaten Ei, du meine liebe Güte Ei, Herr Jähchen Ei, woher denn du, goldiges Herzenskind Du gar braves, liebes, gescheites Mammeler, du Rief und schmeichelte die lustige Nachbarin Das Angele tut's Was da das Angele auf dem Schoße hat Plauderte das unkluge Mammeler aus Jede Nacht einmal ruft es Mama, Gacka Und da setz ich's auf ein Tassenköpfchen Und da fällt der Dukaten hinein S' ist die Möglichkeit Schrie die Nachbarin außer sich Und griff hin und wollte das Püppchen an sich reißen Aber das Angele hielt es mit beiden Händen fest Und erhob ein Geschrei Als stärke es am Spieße Und strampelte sehr mit den Füßen Na, kleiner Nah, behalte nur deine Docke Ich werde sie dir nicht nehmen Ich brauche keiner Sagte begütigend die Nachbarsfrau und ließ ab Wenn man den kleinen Kindern den Willen tut So greinen sie nicht, sagt das Sprichwort Passt auch auf große Kinder Nun Adieu, auf Wiedersehen, gutes Mammeler Grüß schön das liebe Hannele Und bleib fein gesund mit dem Annele und dem Lammeler Du dummes Hammeler, du Schaf Setzte sie noch in Gedanken hinzu Und eilte freudig zu ihrem Manner Und verabredete mit diesem einen Plan Wie sie durch Trug und Täuschung Um Aufnahme für eine Nacht in dem Häuschen der Schwester bitten Und den Schwestern das gute, nutzbare Püppchen Das Dukatenangele entführen wolle Als es Nacht geworden war und Zeit schlafen zu gehen Vernahmen die Kinder drüben im Nachbarhause einen gräulichen Lärm Es klitschte und klatschte Es schmitzte und patschte drüben Das alles krachte und platzte Und man hörte die Frau kläglich heulen Und den Mann gräulich fluchen und schelten Es war aber alles nur List und Verstellung Und endlich fuhr drüben die Haustür auf Und die Frau fuhr heraus mit fliegenden Haaren Ringenden Händen nur halb bekleidet Und geradewegs hinüber zu den Schwestern In einem Fort schreiend Ach, das Gott erbarm Ach, der böse Mann Ach, ach, ach Ei, ei, ei Ach, ach, ach Ei, ei, ei Und wollte sich gar nicht zufrieden geben Endlich brachte sie unter erheuchelten Tränen Und vielem Schluchzen die Lüge vor Dass ihr schlimmer Mann sie Gottes jämmerlich geprügelt Und aus dem Hause geworfen habe Und um keinen Preis ginge sie wieder hinüber Und die Schwestern möchten doch um Gottes Willen Sie nur eine einzige Nacht bei sich behalten Weil es schon Nacht sei Morgen in aller Frühe wolle sie dann weiter fort In ihr Heimatdorf zu ihren Leuten Die gutmütigen Schwestern hatten Mitleid mit der falschen Frau Und bereiteten ihr In ihrer eigenen Schlafkammer Ein Lager Denn das kleine Häuschen bot keine Gaststube und Gastkammer da Als nun alle sich zur Ruhe gelegt hatten Nahm die Nachbarin aus dem Bettchen des schlafenden Mamele Das Dukatenangele Öffnete das Fenster Stieg hinaus Sprangen das Gärtchen vor dem Hause Zertrat der Schwestern schönste Blumen Und eilte hinüber nach ihrem Hause Wo ihr Mann sie an der offenen Türe empfing Und beide hatten eine Hexenfreude Und wollten sich miteinander scheckig lachen Dass der Raub so gut gelungen war Und da sagte gleich darauf Als beide in der Stube waren Das Angele Mama Gaka Mama Gaka Das freute die Frau von Herzen Sie nahm gleich statt eines Tassenköpfchens Die Suppenschüssel Stellte diese dem Angele unter Und sagte Mach's gut Mach's nicht so einzeln Mach gleich einen Haufen Denn das Sprichwort sagt Vorrat ist her Und viel hilft viel Und das Angele tat auf dieses Zureden Sein Möglichstes In der Schüssel aber Tat es keinen klingenden Klang Sondern ein tritschenden Tratsch Und wie der Mann die Bescherung sah So glaubte er seine Frau Habe ihn zum Narren Wurde jetzt im Ernst so böse Als er kurz zuvor sich gestellt hatte Nahm die Suppenschüssel samt der Puppe Und warf beide durchs Fenster hinaus Auf den Mist Hernach aber nahm er einen Stecken Und prügelte seine Frau nun ernstlich Windelweich Da schrie sie nun auch im Ernste Zeta Mordio Ach, ach, ach Ei, ei, ei Ach, du Liebes Ei Und der Mann schrie Ich will dich beeiern Dass du kränk kriegen sollst Schmeckst du was? Schmeckst du wie diese faulen Eier stinken? Das Sprichwort sagt Viel hilft viel Wart, ich will dir helfen Und schlug drauf und rein auf sie los Bis sie kaum noch piepsen konnte Am anderen Morgen merkten die Schwestern Dass Angele fort war Und hatte in dieser Nacht Nicht auf das Tassenköpfchen begehrt Und sie waren darüber sehr betrübt Unterdessen lag die Docke Das Angele Auf dem Mist Und die Suppenschüssel lag über ihr Und nur ein Stückchen Lappen Von ihrem bunten Röckchen Guckte unter dem Rande heraus Da kam ein Lumpensammler vorbei Der sah das Läppchen Stieß mit seinem Stock die Schüssel zur Seite Und freute sich, dass er eine Puppe fand Gedachte gleich dieselbe Seinem kleinen Mädchen mitzubringen Hob sie auf Und da sie, zufolge der Umstände Nicht sauber war So ging er an den nächsten Brunnen Und wusch das Angele Gar schön rein In dem so kam von ungefähr Das Mamele an den Brunnen Nach seiner Gewohnheit Wasser zu holen Die sah ihre Puppe in des fremden Mannes Hand Und rief voller Freude Ei, mein Angele Wo bist du denn gewesen? Und die Puppe rief gleich Mama Gacke Mama Gacke Und tat einen schneller Und hüpfte somit dem Manne aus der Hand Und dem Mamele an den Hals Und schlüpfte ihm unters Halstuch Und hatte sehr notwendig Und legte geschwind ein Gackele Das wiederum einem Ducaten so ähnlich sah Wie ein Ei dem anderen Diesen Ducaten nahm das Mamele Und schenkte ihn dem Lumpensammler Und sagte Lieber Mann Dieses Püppchen Mag er es gefunden haben, wo er will Gehört mir Hier hat er aber zum Finderlohn Ein schönes Trinkgeld Einen Ducaten Weil er mein Angele gefunden Und so schön sauber gewaschen hat Und sprang eilend nach Hause Und zeigte es voller Freude Den Schwestern Und herzte und küsste das Angele Und die ältere Schwester Wie die jüngere Das Hannele und das Annele Freuten sich, dass das Mamele Das Angele zum zweiten Male In das Hause brachte Und hatten eine große Herrlichkeit Hüpften vor Freude Wobei auch das Lamele mithüpfte Kochten einen doppelt gemoppelten Kaffee Und Buchen Waffelkuchen Und das Angele behielt seine Tugend bei Und legte fortwährend jede Nacht Sein gelbes Eichen Mit einem klingenden Klang In das Tassenköpfchen Davon wurden die Schwestern sehr reich Aber sie blieben gar gut Und einträchtig beisammen Erzogen das Annele Und ließen es was ordentliches lernen Denn das begibt sich gar wunderselten Dass kleine Mädchen Die nichts gelernt haben Und unklug sind Wie das Mamele war Ein Ducatenangele finden Denn das Sprichwort sagt Da hat sich was zu angeln Schneeweißchen Es war einmal eine Königin Die hatte keine Kinder Und wünschte sich eins Weil sie so ganz einsam war Da sie nun eines Tages An einer Sticke Reisers Und den Rahmen von schwarzem Ebenholz Betrachtete Während es schneite War sie so tief in Gedanken Dass sie sich heftig in die Finger stach So dass drei Blutstropfen Auf den weißen Schnee fielen Und da musste sie wieder daran denken Dass sie kein Kind hatte Ach Seufzte die Königin Hätte ich doch ein Kind So rot wie Blut So weiß wie Schnee So schwarz wie Ebenholz Und nach einiger Zeit Bekam diese Königin ein Kind Ein Mägtlein Das war so weiß wie Schnee An seinem Leiber Und seine Wangen Und seine Wangen blühten Wie blutrote Röselein Und seine Haare waren so schwarz Wie Ebenholz Die Königin freute sich Nannte das Kind Schneeweißchen Und bald darauf starb sie Da der König nun ein Witwer geworden war Und kein Witwer bleiben wollte So nahm er sich eine andere Gemahlin Das war ein stattliches Weib Voll hoher Schönheit Aber auch voll unsäglichen Stolzes Und auch so eitel Dass sie sich für die schönste Frau In der ganzen Welt hielt Dazu war sie zumal durch einen Zauberspiegel verleitet Der sagte ihr immer Wenn sie hineinsah und fragte Spieglein, Spieglein an der Wand Wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin Seid allein die Schönste im Land Und der Spiegel schmeichelte doch nicht Sondern sagte die Wahrheit Wie jeder Spiegel Das kleine Schneeweißchen Der Königin Stieftochter Wuchs heran Und wurde die schönste Prinzessin Die es nur geben konnte Und wurde noch viel schöner Als die schöne Königin Diese fragte Als das Schneeweißchen Sieben Jahre alt war Einmal wieder ihren treuen Spiegel Spieglein, Spieglein an der Wand Wer ist die Schönste im ganzen Land? Aber da antwortete der Spiegel Nicht wie sonst Sondern er antwortete Frau Königin Ihr seid die Schönste hier Aber Schneeweißchen Ist tausendmal schöner als ihr Darüber erschrak die Königin zu Tode Und es war ihr Als kehre sich ihr ein Messer im Busen um Und da kehrte sich auch ihr Herz um Gegen das unschuldige Schneeweißchen Das nichts zu seiner übergroßen Schönheit konnte Und weil sie weder Tag noch Nacht Ruhe hatte Vor ihrem bösen, neidischen Herzen So berief sie ihren Jäger zu sich und sprach Dieses Kind, das Schneeweißchen Dem Jäger in den wilden Wald folgen Und im tiefsten Dickich zog er seine Wehr Und wollte das Kind durchstoßen Das Schneeweißchen weinte jämmerlich und flehte Es doch leben zu lassen Es habe ja nichts verbrochen Und die Tränen und der Jammer des unschuldigen Kindes Rührten den Jäger auf das Innigste Sodass er bei sich dachte Warum soll ich mein Gewissen beladen Und dies schöne, unschuldige Kind ermorden Nein, ich will es lieber laufen lassen Fressen es die wilden Tiere, wie sie es wohl tun werden So mag das die Frau Königin vor Gott verantworten Und da ließ er Schneeweißchen laufen Wohin es wollte Fing ein junges Wild Stach es ab Weidete es aus Und brachte Lunge und Leber der bösen Königin Die nahm beides Und beriet es in Salz und Schmalz Und verzerrte es Und war froh, dass sie, wie sie es vermeinte Nun wieder allein die Schönste sei im ganzen Lande Schneeweißchen im Walde wurde bald Angst und Bange Wie es so Muttersillen allein durch das Dickicht schritt Und wie es zum ersten Male Die harten spitzen Steine fühlte Wie die Dornen ihm das Kleid zerrissen Und vollends, als es zum ersten Male wilde Tiere sah Aber die wilden Tiere taten ihm gar nichts zu leider Sie sahen Schneeweißchen an und fuhren in die Büsche Und das Mäglein ging den ganzen Tag und ging über sieben Berge Des Abends kam Schneeweißchen an ein kleines Häuschen Mitten im Walde Da ging es hinein, sich auszuruhen Denn es war sehr müde, war auch sehr hungrig und sehr durstig Darinnen, in dem kleinen, kleinen Häuschen War alles gar zu niedlich und zierlich und dabei sehr sauber Es stand ein kleines Tischlein in der Stube Das war schneeweiß gedeckt und darauf standen und lagen sieben Tellerchen Auf jedem ein wenig Gemüse und Brot Sieben Löffelchen Sieben Paar Messerchen und Gäbelchen Sieben Becherchen Und an der Wand standen sieben Bettchen Alle Blütenweiß überzogen Da aß nun das hungrige Schneeweißchen von den sieben Tellerchen Nur ein klein wenig von jedem Und trank aus jedem Becherchen ein Tröpflein Wein Dann legte es sich in eins der sieben Bettchen, um zu ruhen Aber das Bettchen war zu klein Und sie musste es in einem anderen probieren Doch wollte keins recht passen Bis zuletzt das siebente Das passte Da hinein schlüpfte Schneeweißchen Deckte sich zu Betete zu Gott und schlief ein Tief und fest Wie fromme Kinder, die gebetet haben, schlafen Derweil wurde es Nacht Und da kamen die Häuschenherren Sieben kleine Bergmännerchen Jedes mit einem brennenden Grubenlichtchen Vorn am Gürtel Und da sahen sie gleich, dass eins da gewesen war Der Erste fing an zu fragen Wer hat auf meinem Stühlchen gesessen? Der Zweite fragte Wer hat von meinem Tellerchen gegessen? Der Dritte fragte Wer hat von meinem Brötchen gebrochen? Der Vierter Wer hat von meinem Gemüslein geleckt? Der Fünfte Wer hat mit meinem Messerchen geschnitten? Der Sechster Wer hat mit meinem Gäbelchen gestochen? Und der Siebente fragte Wer hat aus meinem Becherchen getrunken? Wie die Zwerglein also gefragt hatten Sahen sie sich nach ihren Bettchen um und fragten Wer hat in unserem Bettchen gelegen? Bis auf den Siebenten Der fragte nicht, sondern Wer liegt in meinem Bettchen? Denn da lag das Schneeweißchen darin Da leuchteten die Bergmännerchen mit ihren Lämpchen alle hin und sahen mit Staunen das schöne Kind Und sie störten es nicht Sondern sie ließen den Siebenten in ihren Bettchen liegen In jedem ein Stündchen Bis die Nacht herum war Da nun der Morgen mit seinen frühen Strahlen in das kleine, kleine Häuschen der Zwerglein schien Wachte Schneeweißchen auf und fürchtete sich vor den Zwergen Die waren aber ganz gut und freundlich und sagten Es solle sich nicht fürchten Und fragten, wie es heiße Da sagte und erzählte nun Schneeweißchen alles, wie es ihm ergangen sei Darauf sagten die Zwergmännchen Du kannst bei uns in unserem Häuschen bleiben, Schneeweißchen Und kannst uns unseren Haushalt führen Kannst uns unser Essen kochen, unsere Wäsche waschen Und alles hübsch rein und sauber halten Auch unsere Bettchen machen Das war Schneeweißchen recht Und es hielt den Zwergen Haus Die taten am Tage ihre Arbeit in den Bergen Tief unter der Erde Wo sie Gold und Edelsteine suchten Und abends kamen sie und aßen Und legten sich in ihre sieben Bettchen Unterdessen war die böse Königin froh geworden In ihrem argen Herzen Dass sie nun wieder die schönste war, wie sie meinte Und versuchte den Spiegel wieder und fragte ihn Spieglein, Spieglein an der Wand Wer ist die schönste im ganzen Land? Da antwortete ihr der Spiegel Frau Königin, ihr seid die schönste hier Aber Schneeweißchen über den sieben Bergen Bei den sieben guten Zwergen Das ist noch tausendmal schöner als ihr Das war wiederum ein Dolchstich In das eitle Herz der Frau Königin Und sie sann nun Tag und Nacht darauf Wie sie dem Schneeweißchen ans Leben käme Und endlich fiel ihr ein Sich verkleidet selbst zu Schneeweißchen aufzumachen Und sie verstellte ihr Gesicht Und zog geringe Kleider an Nahm auch einen allerhand Kram Und ging über die sieben Berge Bis sie an das kleine Häuschen der Zwerge kamen Da klopfte sie an die Tür und rief Holla, holla, kauft schöne Waren Die Zwerge hatten aber dem Schneeweißchen gesagt Es solle sich vor fremden Leuten in Acht nehmen Vornehmlich vor der bösen Königin Deshalb sah das Mäktlein vorsichtig heraus Da sah sie den schönen Tann, den die Frau zum Magde trug Die schönen Halsketten und Schnüre und allerlei Putz Da dachte Schneeweißchen nichts Arges und schließt die Krämerin herein und kaufte ihr eine Halsschnur ab Und die Frau wollte ihr zeigen, wie diese Schnur umgetan würde und schnürte ihm von hinten den Hals so zu, dass Schneeweißchen gleich der Odem ausging und es tot hinsank Da hast du den Lohn für deine übergroße Schönheit Sprach die böse Königin und hob sich von dannen Bald darauf kamen die sieben Zwerglein nach Hause Und da fanden sie ihr schönes, liebes Schneeweißchen tot und sahen, dass es mit der Schnur erdrosselt war Geschwindisch schnitten sie die Schnur entzwei und träufelten einige Tropfen von der Goldtinktur auf Schneeweißchens blasse Lippen Da begann es leise zu atmen und wurde allmählich wieder lebendig Als es nun erzählen konnte, erzählte es, wie die alte Krämersfrau ihr den Hals böslich zugeschnürt und die Zwerge riefen Das war kein anderes Weib als die falsche Königin! Hüte dich und lass gar keine Seele in das kleine Häuschen, wenn wir nicht da sind! Die Königin trat, als sie von ihrem schlimmen Gange wieder nach Hause kam, gleich vor ihren Spiegel und fragte ihn Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Und der Spiegel antwortete Frau Königin, ihr seid die Schönste all hier, aber Schneeweißchen über den sieben Bergen bei den sieben guten Zwergen, das ist noch tausendmal schöner als ihr! Da schwoll der Königin das Herz vor Zorn, wie einer Kröte der Bauch Und sie sann wieder Tag und Nacht auf Schneeweißchens Verderben Bald nahm sie wieder die falsche Gestalt einer anderen Frau an, durch Verstellung ihres Gesichts und fremdländische Kleidung Machte einen vergifteten Kamm Den tat sie zu anderem Kram und ging über die sieben Berge, an das kleine, kleine Zwergenhäuslein Dort klopfte sie wieder an die Türe, rief Holla, Holla, kauft schöne Waren, Holla! Schneeweißchen sah zum Fenster heraus und sagte Ich darf niemand hereinlassen Das Kramweib aber rief Schade um die schönen Kämme! Und dabei zeigte sie den Giftigen, der ganz golden blitzte Da wünschte sich Schneeweißchen von Herzen einen goldenen Kamm Dachte nichts Arges Öffnete die Türe und ließ die Krämerin herein und kaufte den Kamm Nun will ich dir auch zeigen, mein allerschönstes Kind, wie der Kamm durch die Haare gezogen und wie er gesteckt wird Sprach die falsche Krämerin und strich dem Schneeweißchen damit durchs Haar Da wirkte gleich das Gift, dass das arme Kind umfiel und tot war So, nun wirst du wohl das Wiederaufstehen vergessen Sprach die böse Königin und entfloh aus dem Häuschen Bald darauf, und das war ein Glück, wurde es Abend Und da kamen die sieben Zwerge wieder nach Hause Hielten das arme Schneeweißchen für tot und fanden in seinem schönen Haar den giftigen Kamm Diesen zogen sie geschwind aus dem Haar und da kam es wieder zu sich Und die Zwerglein warnten es aufs Neue gar sehr, doch ja niemand ins Häuschen zu lassen Daheim trat die böse Königin wieder vor ihren Spiegel und fragte ihn Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Und der Spiegel antwortete Frau Königin, ihr seid die Schönste all hier Aber über den sieben Bergen bei den sieben guten Zwergen ist Schneeweißchen Tausendmal schöner als ihr Da wusste sich die Königin vor giftiger Wut darüber Dass alle ihre bösen Ränke gegen Schneeweißchen nichts fürchteten Gar nicht zu lassen und zu fassen Und tat einen schweren Fluch Schneeweißchen müsse sterben Und solle es ihr, der Königin, selbst das Leben kosten Und darauf machte sie heimlich einen schönen Apfel Giftig, aber nur auf einer Seite, wo er am schönsten war Nahm dazu noch einen Korb voll gewöhnlicher Äpfel Verstellte ihr Gesicht, kleidete sich wie eine Bäuerin Ging abermals über die sieben Berge und klopfte am Zwergenhäuslein an Indem sie rief Holla, schöne Äpfel kauft, kauft! Schneeweißchen sah zum Fenster heraus und sagte zu ihr Geht fort, Frau, ich darf nicht öffnen und auch nichts kaufen Auch gut, liebes Kind Sprach die falsche Bäuerin Ich werde auch ohne dich meine schönen Äpfel noch alle los Da hast du einen umsonst Nein, ich danke schön, ich darf nichts annehmen Rief Schneeweißchen Denkst wohl gar, der Apfel wäre vergiftet? Siehst du, da beiße ich selber hinein Das schmeckt einmal gut So hast du in deinem ganzen Leben keinen Apfel gegessen Dabei biss das trügerische Weib in die Seite des Apfels, die nicht vergiftet war Und da wurde Schneeweißchen lüstern und griff nach dem Apfel hinaus Und die Bäuerin reichte ihn hin und blieb stehen Kaum hatte Schneeweißchen den Apfel auf der anderen Seite angebissen, wo er ein schönes rotes Bäckchen hatte So wurden Schneeweißchens rote Bäckchen ganz blass und es fiel um und war tot Nun bist du aufgehoben, Ding Sprach die Königin und ging fort Und zu Hause trat sie wieder vor den Spiegel und fragte wieder Spieglein, Spieglein an der Wand Wer ist die Schönste im ganzen Land? Und der Spiegel antwortete dieses Mal Ihr, Frau Königin, seid allein die Schönste im Land Nun war das Herz der bösen Königin zufrieden Soweit ein Herz voll Bosheit und Tücke und Mordschuld zufrieden sein kann Aber wie sehr erschraken die sieben guten Zwerge Als sie abends nach Hause kamen und ihr Schneeweißchen ganz tot fanden Vergebens suchten sie nach einer Ursache Und vergebens versuchten sie die Wunderkraft ihrer Goldtinktur Schneeweißchen war und blieb jetzt tot Da legten die betrübten Zwerglein das liebe Kind auf eine Bahre Und setzten sich darum herum und weinten drei Tage lang Hernach wollten sie es begraben Aber da Schneeweißchen noch nicht wie tot aussah Sondern noch frisch wie ein Mäktlein das schläft So wollten sie es nicht allein in die Erde senken Sondern sie machten einen schönen Sarg von Glas Da hinein legten sie es und schrieben darauf Schneeweißchen, eine Königstochter Und setzten dann den Sarg auf einen von den sieben Bergen Und hielt immer einer von ihnen Wache bei dem Sarge Da kamen auch die Tiere aus dem Walde Und weinten über Schneeweißchen Die Eule, der Rabe und das Täubelein Und so lag Schneeweißchen lange Jahre in dem Sarge Ohne dass es verweste Vielmehr sah es noch so frisch und so weiß aus Wie frisch gefallener Schnee Und es hatte wieder rote Wänglein Wie frische Blutröschen Und die schwarzen, ebenholzfarbenen Haare Da kam ein junger, schöner Königssohn Zu dem kleinen Zwergenhäuslein Der sich verirrt hatte in den sieben Bergen Und sah den gläsernen Sarg stehen Und las die Schrift darauf Schneeweißchen, eine Königstochter Und bat die Zwerge ihm doch den Sarg Mit Schneeweißchen zu überlassen Er wolle denselben ihnen abkaufen Die Zwerge aber sprachen Wir haben Goldes Fülle und brauchen deines nicht Und um alles Gold in der Welt Geben wir den Sarg nicht her So schenkt ihn mir Bat der Königssohn Ich kann nicht sein ohne Schneeweißchen Ich will es aufs Höchste ehren und heilig halten Und es soll in meinem schönsten Zimmer stehen Ich bitte euch darum Da wurden die Zwerglein von Mitleid bewegt Und schenkten ihm Schneeweißchen im gläsernen Sarge Den gab er seinen Dienern Dass sie ihn vorsichtig vortrügen Und er folgte sinnend nach Da stolperte der eine der Diener um eine Baumwurzel Dass der Sarg schütterte Und sie hätten ihn beinahe fallen lassen Und durch das Schüttern fuhr das giftige Stückchen Apfel Das Schneeweißchen noch im Munde hatte Weil es umgefallen war Ehe es den Bissen verschluckte Heraus Und da war es mit einem Male wieder lebendig Geschwind ließ es der König niedersetzen Öffnete den Sarg und hob es mit seinen Armen heraus Und erzählte ihm alles Und gewann es nun erst recht lieb Und nahm es zu seiner Gemahlin Führte es auch gleich in seines Vaters Schloss Und es wurde zur Hochzeit zugerüstet Mit großer Pracht Auch viele hohe Gäste wurden geladen Darunter auch die böse Königin Die putzte sich auf das Allerschönste Trat vor ihren Spiegel und fragte wieder Spieglein, Spieglein an der Wand Wer ist die Schönste im ganzen Land? Darauf antwortete der Spiegel Frau Königin, ihr seid die Schönste all hier Aber die junge Königin ist noch tausendmal schöner als ihr Da wusste die Königin nicht, was sie vor Neid und Schälsucht sagen und anfangen sollte Und es wurde ihr ganz bange ums Herz Und sie wollte erst gar nicht auf die Hochzeit gehen Dann wollte sie aber doch die sehen, die schöner sei als sie Und fuhr hin Und wie sie in den Saal kam, trat ihr Schneeweißchen Als die allerschönste Königsbraut entgegen Die es jemals gegeben Und da mochte sie vor Schrecken in die Erde sinken Schneeweißchen aber war nicht allein die allerschönste Sondern sie hatte auch ein großes, edles Herz Das die Untaten, die die falsche Frau an ihr verübt Nicht selbst rächte Es kam aber ein giftiger Wurm Der fraß der bösen Königin das Herz ab Und dieser Wurm war der Neid Schwan kleb an Es waren einmal drei Brüder Von denen hieß der älteste Jakob Der zweite Friedrich Und der dritte und jüngste Gottfried Dieser jüngste war das Stichblatt aller Neckereien seiner Brüder Und der gewöhnliche Ablenker ihres Unmuts Wenn ihnen etwas quer über den Weg lief So musste Gottfried es entgelten Und er musste sich das alles gefallen lassen Weil er von schwächlichem Körperbau war Und sich gegen seine stärkeren Brüder nicht wehren konnte Dadurch wurde ihm das Leben sauer gemacht Und er sann Tag und Nacht darauf Sein Schicksal erträglicher zu machen Als er einst im Walde war Um Holz zu sammeln und bitterlich weinte Trat ein altes Weiblein zu ihm Das fragte ihn um seine Not Und er vertraute ihr all seinen Kummer Ei, mein Junge Sagte das Weiblein drauf Ist die Welt nicht groß? Warum versuchst du nicht anderswo dein Glück? Das nahm sich Gottfried zu Herzen Und verließ eines Morgens frühe das väterliche Haus Und machte sich auf den Weg in die weite Welt Um, wie das Weiblein gesagt hatte Sein Glück zu suchen Aber der Abschied von dem Ort Wo er geboren worden war Und wenigstens eine glückliche Kindheit verlebt hatte Ging ihm doch nahe Und er setzte sich auf einen Hügel nieder Um noch einmal recht das heimatliche Dorf zu betrachten Siehe Da stand das Weiblein hinter ihm Schlug ihm auf die Schulter und sprach Das hast du einmal gut gemacht, mein Junge Aber was willst du nun anfangen? Gottfried dachte jetzt erst daran Was er beginnen solle Er hatte bis jetzt geglaubt Das Glück müsse ihn wie eine gebratene Taube In den Mund fliegen Das Weiblein mochte seine Gedanken erraten Lächelte grinsend und sagte Ich will dir sagen, was du anfangen sollst Warum? Weil ich dich lieb habe Und weil ich glaube, dass du auch mich nicht vergessen wirst Wenn du dem Glücke im Schoß sitzt Gottfried versprach dies mit Hand und Mund Die Alte fuhr fort Heute Abend, wenn die Sonne untergeht Gehe an den großen Birnbaum, der dort am Kreuzweg steht Darunter wird ein Mann liegen und schlafen An den Baum aber wird ein großer, schöner Schwan angebunden sein Den Mann hütest du dich aufzuwecken Und du musst deswegen gerade mit Sonnenuntergang kommen Den Schwan aber knüpfst du los und führst ihn mit dir fort Die Leute werden in seinen schönen Federn vernaht sein Und du magst ihnen erlauben, davon eine abzurupfen Wenn aber der Schwan berührt wird, so wird er schreien Und wenn du dann sagst Schwan, kleb an So wird dem, der ihn berührt, die Hand fest ankleben Und nicht er wieder loswerden Bis du sie mit diesem Stöcklein antippst Das ich dir hiermit zum Geschenk mache Wenn du nun so einen weidlichen Zug Menschenvögel gefangen hast So führe sie nur immer geradeaus Da wirst du an eine große Stadt kommen Da wohnt eine Königstochter, die noch nie gelacht hat Bringst du sie zum Lachen, so ist dein Glück gemacht Aber dann vergiss auch mich nicht, mein Junge Gottfried gab nochmals das Versprechen Und war mit Sonnenuntergang richtig an dem bezeichneten Baum Der Mann lag da und schlief Und ein großer, schöner Schwan war mit einer Bande an den Baum gebunden Gottfried knüpfte den Vogel beherzt los Und führte ihn davon, ohne dass der Mann erwachte Nun traf es sich, dass Gottfried mit seinem Schwan an einer Baustätte vorüberkam Wo einige Männer mit ausgestreiften Beinkleidern Lehm kneteten Die bewunderten die schönen Federn des Vogels Und ein vorwitziger Junge, der über und über voll Lehm war, sagte laut Ach, wenn ich doch nur eine solche Feder hätte! Zieh dir eine aus, sprach Gottfried freundlich Der Junge griff nach dem Schweife des Vogels Der Schwan schrie Schwan, kleb an, sprach Gottfried Und der Junge konnte nicht wieder loskommen Er mochte anfangen, was er wollte Die anderen lachten, je mehr der Junge schrie Bis vom nahen Bache eine Magd herzugelaufen kam Die mit hoch aufgeschürztem Rocke dort gewaschen hatte Die fühlte Mitleid mit dem Jungen Und reichte ihm die Hand, um ihn loszumachen Der Schwan schrie Schwan, kleb an, sprach Gottfried Und die Magd war ebenfalls gefangen Als Gottfried mit seiner Beute eine Strecke gegangen war Begegnete ihm ein Schornsteinfeger Der lachte über das sonderbare Gespann Und fragte die Magd, was sie denn da triebe Ach, herzliebster Hans, antwortete die Magd kläglich Gib mir doch deine Hand und mach mich von dem verteufelten Jungen los Wenn's weiter nichts ist Lachte der Schornsteinfeger und gab der Magd die Hand Der Vogel schrie Schwan, kleb an, sprach Gottfried Und der schwarze Mensch war ebenfalls behext Sie kamen nun in ein Dorf, wo eben Kirchweih war Eine Seiltänzergesellschaft gab dort Vorstellungen Und der Bajasso machte eben seine Narreteidinger Er riss Mund und Nase auf, als er das seltsame Kleeblatt sah Das an dem Schweife des Schwans festhing Bist du ein Narr geworden, Schwarzer? Lachte er Da ist gar nichts zu lachen Antwortete der Schornsteinfeger Das Weibsbild hält mich so fest, dass meine Hand wie angenagelt ist Mach mich los, Bajasso Ich tu dir einmal einen anderen Liebesdienst Der Bajasso fasste die ausgestrengte Hand des Schwarzen Der Vogel schrie Schwan, kleb an, sprach Gottfried Und der Bajasso war der vierte im Bunder Nun stand in der vordersten Reihe der Zuschauer Der stattliche, wohlbeleibte Amtmann des Dorfes Der machte ein gar ernsthaftes Gesicht dazu Und er ärgerte sich gar höchlich über das Blendewerk Das nicht mit rechten Dingen zugehen könne Sein Eifer ging so weit, dass er dem Bajasso an der ledigen Hand fasste Und ihn losreißen wollte, um ihn dem Büttel zu übergeben Da schrie der Vogel und Schwan, kleb an, sprach Gottfried Und der Amtmann teilte das Schicksal der Vorgänger Die Frau Amtmennen, eine lange dürre Spindel Entsetzte sich über das Missgeschick ihres Eheherren Und riss mit Leibeskräften an dem freien Arm desselben Der Vogel schrie Schwan, kleb an, sprach Gottfried Und die arme Frau Amtmennen Musste trotz ihres Geschreis folgen In Fort hatte niemand mehr Lust, die Gesellschaft zu vergrößern Gottfried sah schon die Türme der Hauptstadt vor sich Da kam ihm eine wunderschöne Eukipage entgegen In der eine schöne junge, doch ernste Dame saß Als diese den bunten Zug erblickte Brach sie jedoch in lautes Gelächte aus Und ihre Dienerschaft lachte mit Die Königstochter hat gelacht, rief alles vor Freude Sie stieg aus, betrachtete sich die Sache noch genauer Und lachte immer mehr bei den Kapriolen, welche die Festgebannten machten Der Wagen musste umwenden und fuhr langsam neben Gottfried nach der Stadt zurück Als der König die Kunde vernahm, dass seine Tochter gelacht habe War er voll entzücken und nahm selbst Gottfried Seinen Schwan und dessen wunderliches Gefolge in Augenschein Wobei er selbst lachen musste, dass ihm Tränen in die Augen standen Du närrischer Gesell, sprach er zu Gottfried Weißt du, was ich dem versprochen habe, der meine Tochter zum Lachen bringt? Nein, sagte Gottfried So will ich's dir sagen, antwortete der König Tausend Goldgulden oder ein schönes Gut Wähle zwischen den beiden Gottfried entschied sich für das Gut Dann berührte er den Buben Die Magd, den Schornsteinfeger, den Bajasso, den Amtmann und die Amtmennen mit seinem Stäbchen Und alle fühlten sich frei und liefen davon, als brenne die Hölle hinter ihnen her Was Neues, unauslöschliches Gelächter verursachte Da wurde die Königstochter bewegt, den schönen Schwan zu streicheln und sein Gefieder zu bewundern Der Vogel schrie Schwan, kleb an, sprach Gottfried und so gewann er die Königstochter Der Schwan aber erhob sich in die Lüfte und verschwand in den blauen Horizont Gottfried erhielt nun ein Herzogtum zum Geschenk Er erinnerte sich aber auch des alten Weibleins, das Schuld an seinem Glücke war Und berief sie als seine und seine auserwählten Braut Haushofmeisterin in sein stattliches Residenzschloss Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!